als du noch jung warst und die welt ein rätsel da standest du nicht allein andere waren da mit denen du stritt ist im kampf der natur doch immer wie im spiel bald würden sie fallen einer nach dem anderen auch wenn du es damals noch nicht wissen konntest und als es so weit war standest du allein wie erstarrt oder du wolltest nicht dass es dir etwas bedeute mit deinen füßen spürtest du warm die erde es strich durch deine haare und zog ihn fort der wind im sommer war es da du standest die füße in der warmen erde in der auch einst du ruhen wirst wird sie auch dann noch warm sein so saßt du sommer kommen und gehen kinder spielten zu deinen füßen stritten sich im spiele und gingen fort eines nach dem andern und du standest allein starr und unbewegt oder du wolltest nicht dass es dir etwas bedeute du standest auch im regen trotzt ist sturm und hagel im kampf der natur für dich immer wie ein spiel und nun sie ein mann hängt an deinen armen fast ein kind noch auch er wird dann nur erde sein doch du stehst allein starr und unbewegt wie seit jahrzehnten schon und